Hallo und herzlich willkommen zur aktuellen Lesson of the Week. Heute geht es um metrische Modulationen, denn vor einiger Zeit habe ich mal ein Schlagzeug-Solo veröffentlicht mit dem Titel Some Modulations und jetzt zu dem Basisgroove dieses Solos. Ganz einfach habe ich eigentlich das hier gespielt. Okay, wenn ihr euch das anhört, klingt das zunächst mal sehr, sehr binär. Ist es auch teilweise, nur die Snare ist ein bisschen versetzt. Was mache ich da genau? Das heißt, ich habe eigentlich das hier gespielt. 1 und die 2 und die 3 und die 4 und die 1 und die 2 und die 3 und die 4 und die 1. Und das wird jetzt hier noch anders betont in der Hi-Hat, nämlich jeder zweite Achtel-Triolenschlag spiele ich als Akzent. Ich spiele also binäre Achtel darüber. Zweiergruppen über die Achteltriolen. 1 und die 2 und die 3 und die 4 und die 1 und die 2 und die. Und wenn ich jetzt hier die Snare hinzufüge, dann ist die natürlich versetzt. 1 und die 2 und die 3 und die 4 und die 1 und die 2 und die 3 und die 4 und die 1 und die 2 und die 4 und die. Okay. So, und wenn ihr das könnt, also hier die Hi-Hat und die Snare, 1 und die, 2 und die, 3 und die, 4 und die, dann nehmt ihr noch die Bassdrum auf 1 und 3 dazu. 1 und die, 2 und die, 3 und die, 4 und die, 1 und die, 2 und die, 3 und die, 4 und die. Jetzt kann man das Ganze noch modulieren im Metrum. Sprich, ich kann den Grundpuls verschieben. Das ist das, was man mit metrischer Modulation meint. Man moduliert das Metrum, man verschiebt das. Und dazu kann ich dann einfach die Akzente in der Hi-Hat nehmen und sagen, okay, das sind jetzt nicht Zweiergruppen über Achteltriolen, sondern ganz normale Viertelakzente. Also das hier, 1, 2, 3, 4. Und dann ganz normale binäre Grooves darüber spielen. Also das hier, 1, 2, 3, 4, 1 und 2 und 3 und 4 und. Und wenn man das jetzt mal in Kombination vorher mit den überlagenden Groove macht, dann klingt das Ganze einfach so. Ruhe. 1 und die 2 und die 3 und die 4 und die 1 und die 2 und die 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1 und 2 und 3 und 4 und 1 und die 2 und die 3 und die 4 und die 1 und die 2 und die 3, die 4 und die 1. Vergessen, start drumming!